Ich wusste, dass du kommen würdest. Tritt näher. Was machst du? Ich spinne. Bitte. Ich möchte auch spinnen lernen. Die Becher, Herr! Kraft an, die Fässer! Und die Tochter ist nirgends zu sehen. Ich bin in großer Sorge, es könnte ihr etwas zugestoßen sein. Oh, Mutterliebe, Sorg und Reu! Such die Prinzessin! Es ist ihr Geburtstag heute. Sie soll dabei nicht fehlen dürfen. Die Spindel ist voll. Nun musst du sie auswechseln. Es ist der Frevel deines Vaters, der dich trifft. Ein ganzes Ein-Kön-Tron, Leute! Die größten liegen ein Wohlfalt. Die Jahren ist ein gleiches Verschlag. Die Flöte sollen rund sein wie die Äpfel. Besser begießen. Was wird er besser begießen? Jetzt werde ich dir's zeigen. Ein Königssohn, der kühn, treu und gerecht ist und der um deinetwillen sein Leben wagt, kann dich und alle hier im Schloss aus diesem Schlaf erwecken. Wer aber hier nur Macht sucht oder reicht nun, der soll scheitern. Kein Unwürdiger soll die Hecke durchdringen, die nun wachsen wird. Musik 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 Vielfach ist der Schritt der Zeit, zögernd naht die Zukunft, doch unaufhaltsam, pfeilschnell eilt das Jetzt. Das Alte singt, die neue Welt erwacht, in stetem Wechsel, Tag auf Nacht, Sommer auf Winter, und so vergehen die Jahre, hundert fließende Jahre.